Käpt'n Cormack auf der Steuer! Öffnen und trimmen! Großsegel lockern! Äh, laure Smith! Zwangma 아직 anstrengend mit! Mit dem Training zurück… …dick! Der Feind patrouilliert in diesen Gewässern, Captain. Hab ich. Red Bank in Sicht, Sir. Ein gutes Jack. Aye. Da ist es. Also Männer, Zeit ruhig zu sein. Lawrence Washington ist ein nichtiger Geschäftsmann, Sklavenhalter und hoher Templer. Aye. Da ist es. Also Männer, Zeit ruhig zu sein. Lawrence Washington ist ein mächtiger Geschäftsmann, Sklavenhalter und hoher Templer. Letztes Jahr haben wir seine Spur verloren. Ich hab erfahren, dass er in Barbados war. Konnte das aber nicht bestätigen. Jetzt. Jetzt glaubt ihr, er hat etwas mit dem Raub der Artefakte zu tun. Nicht wahr? Ich traue es ihm zu. Haiti ist nicht weit von Barbados. Und sein... Rückkehr in die Kolonien überschneidet sich mit der Ankunft der Artefakte. Wir können den Templern die Kolonien nicht überlassen. Es liegt jetzt ganz allein bei uns. Was auch geschieht. Lawrence Washington muss sterben. Ich werde dafür sorgen. Sie kommen uns nach, Sir. Guten Tag, Captain. Sie kommen uns nach, Sir. Aye. Da heißt es. Also Männer, Zeit, ruhig zu sein. Lawrence Washington ist ein mächtiger Geschäftsmann, Sklavenhalter und hoher Templer. Letztes Jahr haben wir seine Spur verloren. Ich hab erfahren, dass er in Barbados war. Konnte das aber nicht bestätigen. Jetzt. Jetzt glaubt ihr, er hat etwas mit dem Raub der Artefakte zu tun. Nicht wahr? Ich traue es ihm zu. Haiti ist nicht weit von Barbados. Und seine Rückkehr in die Kolonien überschneidet sich mit der Ankunft der Artefakte. Wir können den Templern die Kolonie nicht überlassen. Es liegt jetzt ganz allein bei uns. Was auch geschieht. Lawrence Washington muss sterben. Ich werde dafür sorgen. Sieh, Segel einholen! Klar zum Bergen! Eine Blockade, Captain! Das wird nichts. Shea, ihr müsst dem Schiff an Land folgen. Das werde ich. Segelt ihr mit der Morrigan außenrum. Aye, Captain. Folgt dem Paket und findet Washington. Sieh, Segel, Trämmen! Spaß und Kopfsegel bergen! Und denkt an meine Worte, Shea. Washington muss sterben. Sieh, Segel, Trämmen! Sieh, Segel, Trämmen! Sieh, Segel, Trämmen! Sieh, Sieh, Trämmen! Oh, Gott. Don't let him escape! Ha! You won't sink us down! Oh, Gott! What? Yeah... Yeah... Got real shot, Mike! Oh, don't let him now! Oh, shit! Oh, shit! Oh, shit! We can't keep him as if Was? Ja! Ja! Stand still! Kreek, call the gun! Now! Who's for beer? Haven't we just come for- Oh, that's your life! Ugh! We have more! What have we here? What? Gah! Gah! Das war's. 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 I... Das war's. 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 Das war's.